Hallo und herzlich willkommen hier zu einem neuen Let's Play. Wir spielen heute The Forest. Mit dabei ist der Horni. Hallo, Horni. Ja, Sally Anulu. Ich kann so müssen lachen, so ist Sequenz plötzlich so drin, nimmt so mein Kind und bumm, gehst du von hier oben runter. Ah, lustig. Wir zwei haben ein neues Spiel angefangen. Das nennt sich The Forest. Ich habe das eigentlich schon lange auf meiner Spielliste, aber bis jetzt ist es eigentlich einfach noch zu wenig entwickelt gewesen. Ja, du hast vollkommen recht. Mal eine Frage, du bist ja schon mal relativ jetzt Lowlife. Wenn ich dir einfach einen mitgeben würde, sterben schon. Ja, das habe ich gesehen in einem anderen. Du kannst mich töten. Aber mach's mal, mal schauen, wo ich da wiederbelebt werde. Nee, ja. Oh, holen wir mal eins, komm, dann wissen wir es noch. Ja, holen wir eins. Eins holen, also komm. Was bist du jetzt? Nein, noch nicht. Aber warte, geben wir noch mal einen. Ja, nein. Ich hoffe, wir machen nicht in der Hölle. Nein, ich möchte eigentlich nicht. Also, Ja, geben wir noch einen. Geben. Also mit auf den Kopf. Bam! Jetzt, schau. Oh. Oh. Siehst du? Das ist die von mir verbeugt. Hallo. Bist Hallo. Schon wieder da. So, jetzt sind wir da mal einsammeln. Hey? Wie nimmt man das mit E? Etwas essen einfach mal. Ja. Ja, da liegt guter Stuff rum. Ja, also es scheint, dass wir abgestürzt sind. Ja. Mit unserem Bübu, ja, oder? Ist der weg? Ist die Bübu auch weg? Ja, meine ist auch weg. Du, leck du mir, die sieht mega, mega genau aus, da, die Stewardess. Ja, musst mir der in die Finger schauen, die ist mega, mega verkrümmt. Musst mal schauen, die ist mega verspannt. Oh ja, du, der geht's nicht mehr gut. Hallo. Oh, und da hinten haben wir noch einen blinden Passagier. Hast du den Fuß gesehen, der dort liegt? Musst du dem seine Zehen nicht Ja, eben. Ah, ich sollte schneiden. BAM! Ja, so. So, die wir noch ein bisschen aufsammeln. So, du, so. Hast du? Hast du schon einen Pedometer? So einen Pedometer. So sehe ich. Wo tut man den weg? Mit P? So. Mit P, ja, P. P, P, P. Hallo Fuß. Die, die das Spiel nicht kennen, eben, wir sind jetzt da so abgestürzt mit einem Flugzeug. Ah, what the... Ich hänge nicht... Ah, ich bin festgehangen. Jetzt fährt schon verschiffen. Bei dir auch? Hören tue ich es, aber sehen tue ich nichts. Also optisch regnet es nicht bei mir. Ja, bei mir auch nicht. Interessant. Das, hä? Da in Blackbox. Und da ist etwas, ein Seil. Ah nein, ist ein Fenster. Ja, jetzt auch so. Oh shit, oh, ich backe in Map. Ich tue mir jetzt das Inventory auf. Oh, siehst du auch, wo ich bin? Moment. Siehst du mich? Hallo! Ah, da oben, ja. Ich komme da nicht mehr fort. Oh! Ah, jetzt hast du mal in die Damage so kassiert. Haben wir da eigentlich auch eben das Inventar? Einmal. Ja, mit I, Inventory, ja. So. I? Ah ja, schau da, okay. Die Picknicktaschen aus. Gut zu wissen. Picknicktaschen. Schau, das ist ein Stein. Da, dann ist schon das eingeborene Dorf, hast du das gesehen? Ja, hier hat's Menschenfresser auf dieser Insel. He? Steine, kleine. Ja, das ist vorhin einer. Ich glaube, gesehen habe ich bis jetzt noch keinen. Sag, wenn du einen siehst. Mal, nein, ich meine den, der uns an der Sonne. Aha, ja, stimmt, ja. Jetzt habe ich Tennisball gefunden. Du, das ist immer noch viel. Ja, hallo. Das ist immer noch viel zu laut. Ich muss da ein bisschen leislicher tun. Ich muss da mal, zuerst mal, weißt du, schon noch hat's. Zuerst, wenn du mal abstürzt, zuerst mal das ganze Auto und dann die Pilzli gegessen. Ja, es gibt auch von den Bären gibt's gute und schlechte. Aber ich weiss eben nie welche. Das ist ja hunderte Let's Plays geschaut, aber ich weiss es schon wieder nicht mehr. Ein Lurch. Zuerst mal die ganzen Goben auftun, das hat man mir eigentlich ja im Tutorial gesehen, wie man da gut kann starten kann. Ich glaube, die ganzen Köfferli auftun, das bringt, glaube ich, recht Stuff. Ich kann da noch ein bisschen. Hingegen, durch mich wäre es auch nicht blöd, wenn wir mal richtig schon in die uns ein bisschen würden einrichten irgendwo. Ich gehe jetzt mal ein bisschen jagen. Ich bin so ein bisschen in dem eingeborenen Dorf sind ich zwar noch nie. Jetzt aber auch ausblocken. Ah, okay. Jetzt aber gerade einem Hase nachgesäckert, aber irgendwie... Irgendwie funktioniert bei mir die Einschlagtaste nicht so. Jetzt gang doch weg! Hallo? Hallo! So, endlich, der hure Lurch, endlich fort. So, das ist ein Stein. Du müssen schauen, dass wir uns nicht irgendwie verlaufen. Ich kann nicht mehr reden. Dass wir uns nicht irgendwie. Ich kann nicht mehr reden. Hat es immer noch. Jetzt habe ich fast keine Lautstärke mehr, aber das ist immer noch zu laut. Hey, Laton. So. Heavy shit, hä? Irgendwie durch mich ist noch das Dreischlag ein bisschen verpackt. Ich komme manchmal nicht so. Ich bin zu nahe gestanden, sorry. Oh, aha, und haben jetzt Ja, gleich ja, easy. Oh, Kein sorry, hä. Und die Klappe geben. Und da, schau, ich hab das Tennisbällchen für dich. Bis. Du, ist bei dir hier Also. der zu? Oder offen? Jetzt musst du mal Der schauen. ist zu. Das ist für mich offen, ist für dich zu. Ja, Für mich ist er muss zu. jeder noch eigenständig die auftun. Boah, irgendwie, komm jetzt. Ja, hol das Ding auf. Du, kann sein, dass wir irgendwie rot angemalt sind. Ja, das ist, glaube ich, wenn du irgendetwas schlachtest. Dann Ah, bräuchtest- ich kann keine Booze mehr trinken. So, und ich mal da uns mal ein bisschen etwas Dann noch reingütterle, ein bisschen so. Eidechsen. Hey, So, wenn wir mal irgendwo her. Eidechsen geben den Armor, hä? Body Armor. Body Armor, also die Lurchen da. Tut von denen nachher. Ah, hast schon mal ein bisschen Ich glaube, fünf kannst du her tun. Warum ist, wieso sind die alle fort von mir? Du kannst lieber mal schon, bist du eigentlich her? Beim Also, am das ist schon Lurchen mal schlachten. Sollen wir mal auf dem Dorf vorbeischauen? Schau, liegt dort ein Leich, relativ vor dir, da wo. Ah, schau da, ich sehe hier im Inventar, im Inventar. Schau da, das ist schon ein Leich. Das muss ich einbaggen. Oh, Geht mir einfach also. Ja, mit Control. Ja, Ich mit glaub, dem da kannst du zerhacken, ja, dann kannst du die gleichen Teile mitnehmen. An. Sieht Da auch passiert nicht. Ich nichts. versuche es noch beim nächsten. Schau, da ist das Käferli durchgelaufen. Hä? Kannst du noch nicht Ah, der will nicht. abfarmen? Ah. Es ist ein B drückst. Ah, schau da. Drück mal B. B. Oh. Das ist das Crafting-Fenster. Ah, so funktioniert das. Gut. Schau da. Rockholder. Das ist auch, was man so braucht, dass man so machen Haus fallen. Rabbit Trap. Schau da. Schau, Bötli. Kann man machen. Oh nein, jetzt kommt Gewitter. Lol. Steht da einer? Oh, was ist das? Kann. Was auch. Ja, ich habe gemeint, dass das sei ein Mensch, aber ich denke nicht. Komisch, so ein komisches Ding. Weg. Keine Ahnung, was das ist. So! Lurch, bleib hier. Lurch, bleib hier. Hast du ihn abgelurcht? Da ist etwas. Ein Schlamm. Der muss einen Schlamm voll machen. Kannst du nicht Schlamm voll machen? Ich hab mich beschlammt. Ah, schau mal, da ist so eine Hautfetze Ja, dran. das ist eben das ist dann, der Armor. Ja. Das ist die Rüstung. Also, wenn wir mal irgendwo her ein bisschen uns gehen, eine Base Ich würde sagen, bauen. mal ein geeignetes Plätzchen suchen. Ja, das geeignetes Plätzchen. Ich folge Ja, sollen wir dir. mal voraus, Mensch, okay? Und da jetzt noch Lurchen, wenn du willst. Ja, voll. Oh ja. Ja. Komm! Ja, Hanne. Hanne, Hanne. Lol. Baby. Ui, Fängt ui. schon an. Achtung! Hinter dir! Ah, Sauhung. Drei Stück. Nein. Drei Stück. Wenn wir säckeln. Und Ja, dann die nehmen wir, oder? Die nehmen wir. Wow, einer Jungs. gespawnt, es ist schon vier. Oh! Schon vier. Ich glaube, Es sind nur noch wir drei. säckeln. Ja, komm, wir gehen. Lauf! Also jetzt laufst du mal mir mal hinten nachher, auch wenn es dir nicht passt. Gib Gas. Jetzt bin ich der Führer. Top, die aus. Oh, da geht's ein bisschen runter. Haben wir da mal ein bisschen so. Ich bin noch Bist du hinter dir, hinter ja. mir? Siehst du mich noch? Ich würde mich melden, wenn ich verliere. Also, wirst du dich melden? Ich habe keine Ausdauer. Ja, die müssen bremsen. Hast du das Geräusch schon gehört, was sie... Es gibt Ah, nämlich das noch so habe ein ich gehört. Geräusch, wenn du entdeckt wirst, dann macht es ein Bling. Aha, ja, das habe ich gehört. Schau da. Verfolgen sie uns einfach mal? Ich habe mich kaum dafür anzuhalten und umzuschauen. Ja, Ich schaue jetzt, Ich warte. laufe jetzt weiter runter, denke. Nein. So, wir sind schon mal los, hä? Also, schauen wir da mal ein bisschen, machen wir da mal ein bisschen Aussicht. Was denkst du, wo wollen wir her? Wollen wir hier oben drauf bauen? Irgendwo am... Oder im Wasser. Da können wir ein bisschen fischen. Noch Aber etwas. Ich will nicht gerne fischen. Lol, du bist Ich nass habe geworden. Hunger. Lol, schau da, ein Vögel bei mir auf dem Arm. Hallo Vögeli. Ah, schade, mir zeigt es nicht an. Ah, Wie wär's der Vögeli auf mich Dunger? gelandet. Oder irgendwie? Also. Das ist eine gute Frage. Oh! What the heck, man. Ja. Da habe ich gemeint, ich werde gerade grilliert. Da müssen wir fast schauen, dass wir mal runterkommen. Wir mal schauen, wie es da unten aussieht. Ja. Also willst du echt gerade abjumpen? Nein. Ich glaube, das ist nicht so empfehlenswert. Machen wir noch ein bisschen safe. Ja, ist nicht so empfehlenswert, denke ich nicht. Aber irgendwo sicher noch so ein bisschen Holz in der Nähe ist, wäre vielleicht auch Ja, nicht das wäre blöd. wirklich nicht blöd, ja. Aber Holz brauchen wir mega viel. weit säckeln. Da noch mal Steinchen schiessen. Ich frage eigentlich die Steine, die am Boden liegen, die man auflesen und schiessen. Weißt du das? Ja, theoretisch, die kannst du auf Eingeborene schiessen. Oder du kannst sie ablenken Macht das damit, ja das kannst du Schaden. glaube ich auch. Du kannst sie näher schiessen und dann Und da hören muss sie ich glaube im das Geräusch. Wasser ankommen. Gut, ich ein bisschen baden, so, jetzt bin ich nur sauber. Ich glaube eben, das Blut oben hat, muss man so abwaschen. Ja, das hat etwas. Das wird man doch Mit- krank. Ja. Genau, ja. Ey, wo bist jetzt du? Ich verliere dich. Ah, Ja, hier. wo bist jetzt Seh du? ich. Das ist wirklich mehr da. Wie sieht das da vorne aus? Da vorne hat es auch viel Wald. Ja, da vorne wäre wirklich nicht schlecht. Dann, etwas Campfire müssen wir machen. Ja, dass wir etwas da ein bisschen Futter Ja, können meine ist schon grillieren. wieder hungrig. Nein, meine noch nicht an. Also, wenn ist er hungrig? Wenn die Leber drunter ist? Ja, Oder was wenn der Magen, der leer ist, ja. Magen leer ist. Ja, bei meinen ist noch etwa so 4, 5 Ja, davon. meine noch ein Drittel. Das frage ich mich jetzt du eben auch. Ah, ich bin einmal gestorben vorher. Das ist mein Tod. Ah, ja, stimmt. Ah, ja, stimmt. da? Die hat ihn Ah. auf dem Gewissen. Ah, ein Stein, so sagt. Oh, da, schau! Innen. Boom! Zack, geköpft habe ich die im Ohren. Oh, schau da. Schau da, ich kann nicht mehr auflesen. Bei Full House. Ja, irgendwann ist es. Wow. So. Bin ich gerüstet. Schau da, ist noch mehr los. Abartig. Aber ich denke, die Ja, lassen wir die noch ein lassen wir bisschen, noch ein hä? Bevor das letzte Stündchen geschlagen. Du, wie wär's? Hier, so hier in dieser... Gell? Das wäre noch etwas. Würde ich im Fall mega feiern. Das wäre wirklich noch etwas. Da hat man wenigstens noch eine Mauer im Rücken. Ja, da hat man Mauer mitgeholt. Und wenn sie da runterjumpen, sind sie sicher tot, denke ich mal. Also sie hat sicher mal einen Scheich gebrochen, Ja, oder? Da ist, ist ein bisschen ist mehr eine Mühe gute zu laufen. Frage. Ich weiß eben nicht, wie weit das die mittlerweile sind. Früher sind die einfach angekumpelt. Und dann hast du es halt dort drinnen gehabt. Ja gut, dann machen wir eigentlich ein Dach Aber ich oben glaube, du drüber, kannst... Irgendwie. Wie war das gewesen mit B? Okay. Du kannst ja gerade eine Log Cabin machen. Das wäre ein ganzes Haus. Meinst du, das vermögen wir schon? Ja, das sind 82 Baumstämme, da müssen wir einfach ein bisschen... Oh, ja, das ist ja... Ja. Oder wenn wir zuerst eine Small Cabin teilen. Das wäre auch etwas. Braucht Das nur wäre auch 13. etwas, ja. Oder, Also soll ich die mal platzieren? Ja, ich würde sagen. Oh, schau mal, wir kann sogar Treehouses machen. Baumhäuser. Ah, das ist natürlich auch eine Idee, ja. Treehouse. Ja, komm, wir zuerst mal bodenständig. Was hältst du davon? Ja. Wir fangen mal von vorne an, gemütlich. Also. Dann nehmen wir hier mal die Small Cabin. Wenn wir das da Mal mal schauen, wie gross das drehen. ist. Die schauen, wo ist denn da der Eingang? Ja, nicht, dass er der... Wo ist da der Eingang? Hm, tatsächlich ist noch eine kleine Öffnung, wo alles rundum ist. Dann ist einfach das eingeborene Haus offen. Das ist der... Geht dann nicht schief. Nein, nein, nein. Oh, noch so. Ich muss einfach mal so hier platzieren. So, du siehst es jetzt so, die weißen Das sehe ich, ja. Strukturen, oder? Aber würdest du sagen, dass hier der Eingang ist? Ich sehe sonst nie anderes wo eine Tür. Oder sieht man auf dem Bild, wo was Tür ist? Ja, nein, die ist sicher nicht vorne. Oder siehst du, oder ist Ja, sicher hinten dran? und wenn wir könnten drum umlaufen, dann wäre es nicht schlimm, wenn die Tür in einem anderen Ort ist. Jetzt brauchen wir so Also. 13 Loks. Also, machen wir Ich mache auch noch Holzfäller, hä? grad so ein Fireplace-Kit. Ja. Ich muss schon mal hier den ersten Baum ab. Ich habe keine Energie mehr, ich muss da mal einen Energy Drink saufen. Ah, hier mit dem Energy Drink. Da komm. So, Ich höre schon. Was brauchen wir jetzt da? Ich höre, du baust schon. Ja, ich mache schon short jetzt das Feuer, dass wir wenigstens etwas können, ich muss etwas essen. Ja, nicht, dass du mit mehr vom Fleisch gehst. Ja. Ja, und hier gibt's keinen Kannibalismus für uns, wir können das nicht. Das muss ich noch haben, Steckli. Ah, stimmt. Da, erster Baum ist down. Was auf einem Ding von einem Baum. Wow! Achtung, Baum fällt. Cool. So. Also, der Grafik haben sie recht geschraubt, seit ich das letzte Mal angespielt habe. Findest du? Mir dünkt es im Fall nicht. Nein. Guck, die jetzt bei mir Grafikeinstellung auf Medium, obwohl ich muss sagen, ich komme nicht über 20 Frames. Aber die dünkt mir doch mega flüssig. 47. Ah, was war das gewesen? Ein Dachs. Ich bin da noch ein bisschen am Bauen. Wir brauchen noch Sticks. Sticks habe ich. Und Steine. Und Logs. Könnt ihr da noch das Zeug da auflesen? Oder nimmst du das? Nein, nimm es da. Ich habe schon grad. Ah, zwei Bäume habe ich wieder auf dem Rücken. Ich mache schon Schurti das Feuer fertig. Dann kann ich anfangen. So. Ah, Nice. Oder haben wir es vielleicht nicht am besten gerade inside hier innen gemacht? Das Wasser, oder? Weißt du, das Feuer? Weißt du, dass das nachher nicht löscht vom Wasser? Ich glaube, da passiert nichts. Ja, komm, das ist ja gleich. Oh, mega hell. Die Erleuchtung. Für Wie uns mache ich echt das bist jetzt? du. Lol, So. schau mal, der Lurch. Schau, hast du das gesehen hier? Der Lurch hängt am Baum. Wo bist du? Ja, das kann passieren. Ja, das habe ich auch schon gesehen. Ja, dann haben wir jetzt mal dein Haus kaputt holzen. So, ich bin immer. Lol, das ist verschwunden. Ich glaube, in die Baum rein. Jetzt teleportiert. Also zuerst mal das Daheim vom Lurch kaputt machen. Ja, mein Magen ist eben leer. Jetzt darf ich mal heute etwas essen. So, jetzt So, ist gut. Baum fällt. Passiert mir echt da etwas, wenn man den auf den Kopf hat? Ah, das ist nicht mal okay, das ist jetzt noch lustig. Ups. So, jetzt hacke ich mal einen nach da. So. Ja, wir sind richtig Ja, aktiv. richtig. Holzfäller. Ja, ich glaube, das ist unsere neue Berufung. Ja, das wird hier in diesem Spiel zum halben Hobby. Ja. Okay, in die Richtung, okay, in die Richtung. Hier, da kannst du richtig den Baum aufsliden. I. So, Du siehst auch Was, I? das auch, der schwebende Lurch. Was? Jetzt ist er weg. Bei mir ist ein Lurch Lol. geschwebt. Bei mir geht dort der Baumstamm runter. Schau, da ist ein Baumstamm einfach vom Himmel runtergekommen. Ah, schön, Den nehme ich schöner doch einfach mal Moment, mit. ja. Ja. Kommt ein Baumstamm geflogen. Jetzt musst du schauen, Baumsurf. Also, hab ich gesehen. Wow. Nur da. Oh, musst aber nicht aufpassen, dass du nicht Ey, auf der Note, ja, bitte die Baumstämme Ja, ja, die nehmen wir jetzt noch heute. Wenn wir da noch die Uhr haben. Lol, das ist ein Waschbär. Habe ich vorhin auch schon gesehen, der hat mich wirklich nicht getäuscht. So, Jawohl. Cool. Ah, wo ist jetzt der Eingang? Ah, jetzt mit Ah, das ist C kannst du riesig. hier speichern. Drin. Und da kannst du schön voraus rausschauen. Das ist gar nicht so blöd. Cool. Hast du sich die Lurche? Ey, du auch mal speichern. Ja, mal C drücken. Das ist gerade Black Screen bei mir. Ah, jetzt Ah, sind wir da. schön. Yeah! Lol, das ist mega dunkel Krass. geworden. Ah, der Himmel sieht aber gut aus. Ein bisschen viele Sterne, aber So. Ein bisschen blöde Tür, ich möchte lieber manuell auf und zu tun. Ja, ich gehe jetzt da lieber mal ein bisschen in Sicherheit. Hallo. Dann noch die Sicherheit. Hallo, ça va? Bäh. So, Ja, ich mach gerne einen Hamburger zum Mitnehmen. Ja, kleiner Moment. Wir sind eben ein bisschen unterbesetzt, es geht ein paar Minuten. Die Grillstelle ist nebendran, das ist Selbstbedienung heute. Also gut, merci vielmals. Gehen wir da mal einen Lurch auf den Grill. Ja, tut gut, der Magen ist gerade voll, der im Lurch. Ja, meine war wirklich leer gewesen. Sieht schon noch geil aus, hä? Das ist mega Bärti. Bärti. Sehe ich genau gleich Das ist eine aus wie gute du? Frage. Hast du nie so einen mega Bart? Also vielleicht so einen Ja, Vollbart? Vollbart, ja. Aber schon nicht wie der Samichlaus. Oh, ich sollte vielleicht mein Röhrchen essen, sonst ist der verbrannt. Ja, kann da noch sein. So, jetzt ist es regnet so nicht mehr. Es ist eine sehr besinnliche Nacht. He. Schau, da kommt schon der Lurch wieder zu mir. Oh, der Dunkel, siehst du das Licht? Achtung, da kommen Eingeborene. Siehst du das Lichtkegel? Ah ja, die wollen schlägeln, stimmt. Ja. So, ja, maximale Rüstung, also wenn einer will schlägeln, ich wäre ready. Ah, das sind zwei, drei. Das sind zwei, drei. Ja, ich geh mal ins Cabin. Ich gehe. Ich flüchte. Weißt du, wie geil? Also, gibt es einen Bogen? Gute Frage, ich glaube es. Ja, müssen wir dann auch schauen. Mal schauen, ob die uns sehen, der Dunger. Ja, gut, der Pfarrer ist natürlich ein eingeborenes Dorf. Wir sind natürlich auch noch gut bereicht hier. So. So. All, Dann würde ich doch sagen, Ah, der Blitz sind wir leider schon am Ende der Folge. Was? Ja, schau da. Und da ist eben schnell gegangen. Ich würde sagen, wow, die kommen in unsere Ja, Richtung. Mission complete. Ich kann unsere Richtung, also dann müssen wir schnell. Schnell dein Päuschen machen, einen kleinen Cliffhanger. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid Merci wieder dabei. schön. Tschüss Ja, zusammen, genau. euer Nulu. Tschüss.